Bad Elster feiert Festspiele wie zu Königszeiten. Mit den jährlich im September beginnenden Chursächsischen Festspielen wird in Bad Elster die neue Theaterspielzeit feierlich eröffnet. Die 23. Ausgabe feiert dabei im Jubiläumsjahr zu 175 Jahren königlich-sächsisches Staatsbad die Kultur wie zu Königszeiten. Nach dem Eröffnungskonzert am 8. September mit dem Classic Open Air der Camina Burana im Naturtheater begeistern dann bis zum 3. Oktober im König-Albert-Theater Stars wie Erwin Pelzig, Ulrich Thukur und Christian Redel, Anna Los, Götz Alsmann oder die Damen von Salutsalon im historischen Theaterambiente. Dazu gibt es große Sinfoniekonzerte, Musiktheater, Kinderveranstaltungen und eine Ausstellung von Armin Müller Stahl in der Kultur- und Festspielstadt Bad Elster. Jetzt Tickets sichern!